Glitzechter Fahrer is da. Sin mer widder vereint heit. Heit dän mer weiter mit Days Gone. Da besteh ich drauf. Da hab ich momentan Gaudi dran. Ich tu mich schon mal e bissel anders hinsetzen, dann machen mer uns noch e Dosalauf, wenn mer noch eins finden auf die Schnelle. Jetzt schrei ich mer selber ins Ohr. Das is net gut. Ach ja, so, da is e Dose. Jo, das machen mer uns noch auf, damit mer net einschlafen während dem Stream. Is hilfreich. Das war der Fingernagel, der is jetzt weg. Ah, Grubby, ich muss jetzt für 3 Monate eine Rückenbandage. Was? Erst einmal grüß dich, Grubby. Scheiße, warum musst du Rückenbandage tragen 3 Monate lang? Was hast du denn angestellt? Fuck. Ich schalt derweil schon mal um. Und en Ton für euch. Mir sin schon wieder da. So. Ich hab grad geschaut. Mir dän jetzt noch e bissel jagen. Viecherfleisch. Dann dän mer das Hinterhalt-Camp hier machen. Die mag ich nämlich net. Und dann fahren mer dann auf. Das is heute das Ziel, dass mer die drei Dinger da durchbringen. Wie weit? 108 Meter, 109. Dann steigen mer auf und fahren. Zumindest e bissel. Ne, da hinüber. Ich muss ja noch hier hinklicken, damit ich sehe, dass einer chattet mit mir. So, jetzt da. Jetzt da. So. Fragezeichen finde ich eigentlich immer ganz cool. So. Jetzt gehen wir mal kurz ein bissel spazieren. Es sind schon ein paar. Aber vier schaffen wir. Dem hat keiner erzählt, dass man Zombies tötet, indem man ihnen in den Kopf sticht. Ist da eine Höhle? Da ist mir zu viel los, das will ich nicht. Da ist mir deutlich zu viel los. War eine Reaktion darauf, mein Handy ist ausgegangen, muss mein Tablet holen. Schockiert. Ich würd gern wissen, warum. Na, mir fahren da lang. Oh Mann. Hallo Joel, grüß dich. So, wo ist mein Bike? Da ist mein Bike. Verdammte Axt. Wir nehmen irgendein verkacktes anderes Reh. Scheiß auf das Reh. Da hab ich jetzt keinen Nerv für. Hallo, Kinders. Wie, keinen erwischt? Echt nicht. Na komm zu Papa. Ach Gott, das läuft heute aber nicht gut. Jesus Maria. Druck wird von meinen Füßen nicht richtig verteilt, dadurch bekomme ich immer wieder Rückenschmerzen und deshalb bekomme ich jetzt spezielle Einlagen und diese Bandage. Ätzend. Ätzend. Was? Was, was, was? Oder war Grubby war gemein zu mir? Warum? Was hat er denn gesagt? Und warum solltest du lügen? Warum ruckelt der Stream so? So, wo wollen wir denn jetzt eigentlich hin dabei? Copeland, nein. Wo ist denn unser? Da ist unser Hinweistafel. Nein. Ja, hier. So. Gar nicht, hör auf zu lügen. Ich glaube, das stimmt. Schon hör auf zu lügen, ich bin nie gemein. Genau, Grubby. Das hab ich sogar richtig gelesen, glaub ich. Ja, was ist jetzt, also, du hast schiefe Füß oder schräge Körperhaltung, deswegen geht das so schlecht. So. Hab ich verstanden. Und was hat der Grubby gemacht, dass er so gemein zu dir war? Wenn mer glei do stehe. Da müsste ganz viel Zeug rumliegen, was wir brauchen können. Genau, ich bin immer nett. Ja, nachdem ich fest davon überzeugt bin, dass wir nicht immer alle nett sind, und ich weiß auch, dass ich nicht immer nett bin, insbesondere zu meinen guten Freunden, da bin ich sehr oft sehr unverschämt. Vielleicht bin ich lost und Grubby hat sich nach 40 Minuten noch drüber lustig gemacht. Also erstens san mir alle mol a wingerl lost. Is aa gut so, weil sonst waren mir perfekt. Der war fies. Ein wenig, der ist dann wirklich fies. So, jetzt schauen wir mal, dass der junge Mann da oben dann Fleisch bekommt. Da ist irgendwo noch eine Blume. Hallo Miezekatze. Und zweitens, ja, scheiß di net so, mir san alle so. Und übrigens hab ich mich nicht lustig gemacht, sondern du fandst es amüsant, ihn weiter zu ärgern damit. Wahrscheinlich wird's da drauf rauslaufen. Wie, ich kann nicht mit dem reden? Muss ich jetzt noch so ein blödes... Oh, Mann. Grubby, hast gehört? Ja, ich denke doch, dass er das gehört hat. Oh Mann, gehen mir denn jetzt diese Social-Media-Seiten auf den Sack. Dann jage ich jetzt hier vor der Tür noch ein bisschen, da finde ich bestimmt auch irgendwas. Haben wir schon genug. Haben wir auch genug Pfeile? So. Ich jage jetzt nicht das Ding da unten, da ist eine Horde, da habt ihr en Arsch offen. Da wird's doch was anderes geben, aa noch. Nee, ich hab nur gesagt, dass der Losty Gerald wieder da ist. Also hast du drauf rumgeritten. Ja. Aus, Feierabend. Ist so. Mir kannten eigentlich nur schlafen, dann kannt ma tagsüber jagen. Das ist vielleicht ein bisschen praktischer. In echt würde ich das nicht. Euder ist wie ein Opa. Er weiß schon, was passiert ist. Ja, das ist ja logisch. Das liegt jetzt vielleicht einfach daran, dass ich genau so aa bin. Und das einmal zur Begrüßung, als er wiederkam. Grubby, so bekommst du kein Geld von mir. Ach, Kinders. Als sat's lieb zueinander. Fixlatten. Also wenn ich so einen Baseballschläger im Rücken hätt, dad ich mich net drauflegen. War da grad was hier? Ja, genau, das machen wir jetzt so. So. Da kann ich zu Fuß hingehen, das sind ja bloß 70 Meter. Naja, sind ein paar Sterne im Weg. Aber er zeigt's mir halt net an, so, gell? Da. In your face! So. Ach so. Okay, ich hätte einfach noch weiter jagen müssen. Wie gesagt, 12 Uhr Sportplatz hinter der Schule. Ohne Treten, ich warte. Ach ja, jetzt geht das wieder los. Kinder, lieb sein. Der Opa mag das nicht. Stimmt. Grubby, du hast es im Rücken, du darfst gar nicht. Ja? Ich hab's einmal im Rücken gehabt, ich hab mir einfach eine gescheite Matratze gekauft. Und dann war alles wieder gut. So. Haben's echt nur drei Wölfe sein müssen. Eieieiei. Dicker, es gibt was zu essen. Ja. Ja, tu das. Okay, ohne Treten, dafür mit Spucken. Ohne Treten, dafür mit Augen auskratzen. So. Jetzt wollen wir, Sie lassen mich nicht. Ach, das ist neu. Das ist die Hauptstory, glaub ich. Wir machen aber jetzt den da. Das ist wo? Ah, oh, das ist aber weit weg. Nee, das machen wir nicht. Dann machen wir das. Das ist mir zu weit weg, das machen wir doch nicht. Oh, das geht trotzdem jetzt. Hör auf, Ausreden zu suchen. Erst hieß es, du kommst aus der Schweiz, wärst erst Donnerstag hier und jetzt nimmst meinen Rücken als Ausrede. Er will dir nur nicht wehtun. Er will dir eine Chance lassen, das ist alles. Nein, Joel, auch ohne Spucken ist Corona. Dann Augen auskratzen. Oh Mann. Ja, im Gradausfahren hab ich's ganz brutal. Den Baum treff ich, das Reh nicht. Den Baum treff ich auch. Wo bist jetzt du hängen geblieben? Da ist eine Tierfalle, wie cool. Kratzen, beißen geht nicht, das ist auch Corona. Ja, leg das wieder hin. Nein. Wie stelle ich die denn auf? Ah, jetzt da. Unsere Katzen kämpfen. Oh nein, es geht ja nicht. Was? Unsere Kapfen kämpfen. Oh nein, geht ja nicht. Deine Katze ist platt. Uh, der ist schon richtig alt. Der ist schon richtig alt. Jetzt ist das Fragezeichen wieder verschwunden. Ich habe übrigens zwei Katzen. Grubby, ich hab dich lieb. Wahrscheinlich schon auf beide getreten. Nee, aber okay. Grubby, ich hab uns lieb. Und ich, das ist sehr schön. Das ist das Ziel gewesen. Shirley, ich hab gehört, dass dasselbe gleich auch bei Danny und zu gucken, wann die Mods eingreifen. Okay. Das verstehe ich nicht, den Satz, aber ist okay. Ist okay, Grubby? Ja. Okay, aber du erklärst es dann Danny. Die meisten Mods holen sich eh nur einen runter. Derjenige, der nicht gebannt ist, denn wer gebannt wird, verliert. Ah, okay. Habt mich auch gern, so. So, nachdem ich jetzt auch noch völlig falsch gefahren bin, schauen wir jetzt mal, wir müssen in die andere Richtung. So lang. Do lang müssen wir. Ne, da oben lang. Und dann da unten lang. So irgendwie. Ja, wer ist gebannt? Derjenige, ja genau. Gebannt, Fragezeichen. Den Nero-Kontrollpunkt haben wir schon. Ich hab das auch gesehen, da waren grad Geisterzombies, die sind nur mal schnell so zwischendrin auftaucht. So, jetzt kommt bestimmt gleich irgendwo so ein verkackter, ne? Einen. Na, wie traurig. Ja, ich hab's befürchtet, dass er mich erwischt. So. Ich seh dich doch, du blöder Affenarsch. Endlich is einmal einer runtergefallen. Herstellen. So, dann holen wir mal kurz wieder den Chat auf. Was bekommt der Gewinner? Nee, bis zu 300 Sekunden. Nee, einfach mal, wenn der Mod was gesagt hat. Deal? Und was bekommt der Gewinner? Was? Ehre. Ruhm und Ehre. Der Gewinner wird für einen Tag vom Verlierer als Meister angesprochen. Ist doch witzig, oder? Okay. Okay, jetzt bin ich dran. Haben wir den Kontrollpunkt auch schon? Oh, das ist kein normaler Kontrollpunkt, das ist ein Arschlochlager. Wo ist denn der Gammelbaum hier? Einer hängt oben, einer ist runtergefallen, das weiß ich. So. Wir befreien jetzt diesen Kontrollpunkt. Da war einer, oder? Nee. Ist das alles? Nur sechs? Ich trau dem Ganzen nicht. So, der darf jetzt erstmal ein bisschen ausflippen bei sich im Lager. Währenddessen basteln wir uns neue von den Pfeilen. Jetzt switchen um. Nee, wir nehmen noch mal den. So. Okay. Deal, sehr schön. Da ist noch einer. Ja! Ich mag das. Diese Rückstandsbolzen sind voll cool. Das ist ein Nahkämpfer. Nein, einen Nahkämpfer möchte ich nicht. Ich möchte gerne einen weiteren Fernkämpfer anwichsen. Aber die sind schon ganz schön weit weg, ne? Also wirklich hohes Gras gibt's da einfach nicht, wo ich mich verstecken könnte. Ja, ja. So. Ich kann Teambewertungen machen, es hilft dir bloß nichts, weil ich keine Ahnung von dem Spiel hab. Also lohnt sich's einfach nicht bei mir. Da sind Danny oder Tabaluga oder André Seif mit Salsa deutlich besser für geeignet. Also da holt i mi wohl besser zruck. Vor allem, weil ich ein sehr eingefahrener Spieler bin. Ich hab jedes Jahr ein Bundesliga-Team. So. Vielleicht irgendwann mal, wenn ich besser mich mit FIFA so weit auseinandergesetzt hab, dass ich das Gefühl habe, das macht Sinn. Aber momentan glaub ich eher net. So. Was ist das? Ja, du kannst es trotzdem schicken, klar. Dann schauen wir auch gern mal drauf. Genau. Schau gleich mal hier. Nö, nichts dazu. Da ist noch einer. Ganz ein fieser. Ein ganz ein fieser. Weil die ganz fiesen sind die, die außerhalb hängen, dann noch an irgendwelche Laternenpfosten oder so. Schauen wir mal schnell. Jawohl. Rognummer. Hat er schon geschickt auch? Hat er schon geschickt auch. So, schauen wir mal. So. Die Abwehrreihe finde ich schon mal sehr schön. Die hab ich aa alle bis auf den Baku. Ich spui aber anstatt den Gladbacher, spui ich, wie heißt dann? Wen hab ich dann da drin stehe? Ich weiß schon gar nimmer, schon so lang nimmer. Und dann nach Italien marschiert, nach oben hinweg. Ja, is halt aa wieder der ZDM, Bonucci ZDM, den kenn ich gar net. Und unten noch eine hübsche Auswechselbank. Ja. Ja. Warum nicht? Warum nicht? Find ich gut. Also ich find's gut, aber wie gesagt, bewerten schwierig. Auf Discord geht grad voll ab. Es ploppt die ganze Zeit in meinen Ohren. Da drüben sind bestimmt auch noch welche. Ja, sind's auch. Ach, da liegt auch noch jemand. Sehr schön. Und da liegt auch noch jemand. Na wunderbar. Den Freeze. Kann man den kaufen oder war das eine SBC? Ach, Bonucci, Chiellini, ja, die verwechsel ich aber grundsätzlich, die zwei. Wenn ich mich recht entsinne, als ich schon mal durchgespielt hab, genau, gibt es nämlich hier noch einen, der da oben total fies hängt, weil der wird mal ganz schnell übersehen. Ach, hab ich den dann doch schon angepackt? Da war So, mal schnell schauen. Wo is er denn? Nein, mitten dort is der Generator. Gut, dass ich net gesehen hab. Kann man kaufen, okay, ja dann. Wie gesagt, ich bin eingefahren, ich spiel nur Bundesliga. So, dann schauen wir mal, ob wir alle erwischt haben. Ja, ich höre auch nichts. So, Klappe zu, Affe tot. Da können wir nichts mitnehmen, da können wir auch nichts mitnehmen. Toll. Im ersten Gebäude können wir einfach mal gar nichts mitnehmen. Hey, ich bin die Ablösung. Wird doch höchste Zeit. Mann, bin ich kaputt. Ja, hab ich irgendwas verpasst? Ja, du würdest es nicht glauben. Heute Morgen kam hier ein gottverdammter Pilgerzug durch. Ein was? Wovon redest du da? So ein Scheißkult. Halbnackt, rasierte Köpfe, einige ziemlich übel verletzt, kamen mit einem ganzen Konvoi aus Hippie-Bussen und Transportern hier durch. Ah, Scheiße. Diese Clowns hab ich gesehen. Sie haben einen Haufen Mist gerufen, sowas wie „Steig hinab, sei frei und folge dem Weg“ und so ein Scheiß. Ja, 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 genau die. Sie nennen sich selbst RIP. Rest in Peace. Sie haben eine Art Messias, der meint, der ganze Scheiß hier sei Teil eines Plans. Wo wollten die denn hin? Nach Süden. Mehr weiß ich nicht und es ist mir auch egal. Alles klar, Mann, schönen Tag noch. Okay, was zum Teufel nimmt er auf? Und vielen Dank für vier Zuschauer, zwei Likes. So, jetzt schauen wir mal, wie das wieder Tag wird, bitte. Damit wir weiterfahren können. Bisschen Schrott hätte ich gern noch gesammelt, muss ich sagen. Weil ich muss bestimmt mein Moped reparieren. Irgendwo ist mein Bike abgestürzt. Haben wir genug? Ja, wir haben genug. Sehr gut. Der hat noch genug. Gut. Was jetzt wieder? Ja, scan, was du nicht lassen kannst. Ich mag die Pumpe, die Pumpe ist toll. So. Einmal nachtanken bitte und einmal reparieren bitte. Jawohl. So, jetzt haben wir 5K Punkte. Da könnten wir vielleicht mal eine richtig coole Wummel noch rausholen. Oder auch nicht, weil jener, welcher da irgendwas. Ach so, der Name. Zu ihr wollte ich doch gar nicht. Okay. Ja, das wollte ich. Kehre zurück ins Hot Springs. Okay, ne, rede mit Tuck. Ne, wo ist denn jetzt hier? Da wollte ich doch gar nicht hin. Ich wollte zu dem Waffenfuzzi. Zu dem wollte ich. So, jetzt lass gucken hier. Ach so, ich bin noch nicht vertrauenswürdig genug. Deswegen, sonst hätte ich den jetzt. Aber den finde ich richtig cool. Oh, Tuck. Ich muss sterben. Irgendwann. Das andere mal. Ja, wir schauen, was wir tun können. So. Nein, nicht, wenn du mich fragst. Alle müssen arbeiten. Ich war schuld. So, und wenn ich das jetzt hier so mache, dann haben wir hier: Ich war schuld, und hier: Alle müssen arbeiten. Dann machen wir jetzt das zuerst. Ich mach doch gar nichts. Ja, ihr seid nett zueinander, ich merk das schon. Entschuldigung, ins Mikrofon rülpsen ist asozial. Das ist so verbuggt. Das ist so verbuggt. Ach so, jetzt liegt er da. Okay. I am. What? So. Haben wir uns ausgesprochen. So, jetzt können wir noch hierher. Genau. Hammer. Das können wir nicht reparieren, weil wir nicht genug Schrott haben. Anbringen. Wir können noch Bolzen. Ja, Maus, ich weiß, dass du da bist. Das ist alles gut. Komm, geh da rüber, Maus. Geh wieder daher. Das find's total toll da dort. Ja. So, sage ich, ist das richtig. Schrott. Eins. Na toll. Eins Schrott ist ein bisschen wenig. Geht nicht. Ich kann hier keine Karre vorne aufmachen. Ach, geh. Dich auch nicht. Die Nase juckt. Kann ich dich vorne? Nein, du bist schon offen. So. Es sind schon noch ein paar. Einer, wenn herkommt, hab ich kein Problem damit. Den zerlegen wir. Merci für fünf Zuschauer und zwei Likes. Ja, kommt alle einzeln her. Habt ihr den Ton überhaupt? Ihr habt den Ton halt gar nicht. Was? Wieso habt ihr den Ton nicht? Mir fällt's jetzt erst auf. Das ist ja unglaublich, wieso habt ihr den Ton nicht? Na, nicht gut. Ja, genau, das ist jetzt aber das Falsche. Ich hätt gern das. Nee, das stimmt nicht. Was stimmt da nicht? Wo steckt's nicht gescheit drin? Nochmal probieren. Ne, geht halt nicht. Na ja, dann ohne Ton. Aber schön, dass ich die ganze Zeit hier irgendwas umeinander gehaut hab. Ach, scheiße. Na, Tag ist heute schon für den Arsch. Jetzt ist auch schon wurscht, oder? Komm ran, komm ran. Boah, wie viele sind denn das? Alter! Manometer. Ein Nest ist auch noch da, na toll. Na, jetzt geht's aber richtig rund hier gerade auf dem Discord wieder. Super Idee. Du bist ein Aggressiver. Schatz? Ja? Wir müssen dann später ein bisschen was besprechen. Bleib nur liegen und hör auf, so rumzuzittern. Hör auf, so rumzuaggressiven. Alles gut, Maus. Lass Frauli böse sein. Aber geh nicht auf meinen Schoß, danke. So, jetzt sind wir verreckt. Boah, bitte nicht noch mal alle, oder? Oh nö, Kinder, da hab ich keine Lust drauf, das jetzt noch mal zu machen. Oh, die sind wieder alle da. Warum? Manometer. Ach, ärgert mich das. Scheiße. Ja, das fällt dir fei früh auf. Warum kommen die immer zu zweit hierher? Muss das sei? Hodensack. Mein Sound funktioniert heute leider nicht so, wie ich das gerne hätte, aber ich könnte dann noch mal schnell was machen hier. Glaube ich. Zack. So könnte ich das noch machen, genau. Ja, geh her. Jetzt hockt ihr da zu zweit da. Tolle Idee. Geh schon mal weg, genau. Ja, schrei noch ein bisschen lauter rum, du Idiot. Ja, natürlich kommen da jetzt fünf oder so. Geh her. Komm her zu mir. Komm zu Papa. Ich kann dir helfen. Ich erlöse dich. So. Ach. Cool. Das hab ich auch noch nicht erlebt. Komm her. Ja, nein. Schrott ist immer gut. Ja, genau. Wollt ihr mich verarschen? Hallo? Können die Leitern klettern? Ja, es war mir klar, dass sie da oben hockt, aber das, puh. Du bleibst jetzt mal ganz cool. Ja. Ja. Tut mir leid, dass heute der Sound fehlt. Ja, ihr könnt mich mal da jetzt runtergehen. Ja, das sind so viele, die kann ich gar nicht alle markieren. Ist da eine Höhle und ich hab's verpennt, oder was? Was ist denn das? Ach so. Das ist das Ding mit dem Grabstein. Ein Nachzügler. Noch einer. Noch zwei. Da irgendwo ist mein Bike. Jetzt wär ich statt Motorradfahrer gerade deutlich lieber LKW-Fahrer. Nei in die Karre, voll durch die Horde, fertig. Auch was ich FIFA erst Silber 1 und in die Hälfte 2 Top 200. Was? Was hast denn gespielt? Ach so, da spielen zwei und einer spielt die erste Halbzeit und der andere spielt zweite Halbzeit. Oder weil's Spiel sich halt so anfühlt. Da ist aber keine Höhle. Wo kommen die denn alle her? Division Rivals, ja klar. Das ist aber auch super, super ätzend. Auf. Oh, da ist die Horde. Ihr könnt mich später besuchen kommen. Ich hätte jetzt gern erstmal meine Ruhe. Weißt du, was buggt denn das heute so? Ich würd auch zumachen. Die werden mir folgen. Merci. Ja, ja. Jo, Taka. Wieso kann ich nicht mit dir reden? Ich weiß nicht genau, was da war. Ich kann nur sagen, dass mein Lazaro ein Laufduell mit 5 Meter Vorsprung verliert und sein Muriel total über die ganze Feld laufen kann, ohne mal einen Ball zu verlieren. Ja, kenn ich. Kein Job verfügbar. Ja, aber ich dachte, ich kann zumindest ihr sagen, dass die Alte nicht wiederkommt. Grotzenesen. So, wir haben jetzt 1,5 Stunden gespielt, Kinder. Diese 1,5 Stunden müssen für heute reichen. Wir legen uns da jetzt ins Bettibett. Und ich muss dann noch kochen. Muriel Todds. Ja, das is ja wurscht, was für einer. Aber das kenn ich, dass du das Gefühl hast. Das is, wenn der Hummels halt en Mbappé einholt, so in der Art, ne? Das passiert leider immer wieder. So. Ich geh jetzt mal grob davon aus, dass ich hier speichern kann. Kann ich? Kann ich nicht. Ach so, und was ich vergessen hab, 3:0 geführt und 3:5 verloren. Ja, das passiert mir dauernd. Also, da mach ich mir überhaupt keinen Kopf mehr. So. Wir schalten jetzt um. Meine Frau hat mich nämlich gebeten, heute etwas früher Schluss zu machen. Und dessen kann ich jetzt auch schon mal den Sound hier, den Hintergrundsound komplett mal vernichten. Planung für die nächsten Tag. Morgen bin ich safe net da. Morgen is Großeinkauf und wir müssen zum Baumarkt und ich möcht eigentlich, wenn ich meine Stiefmama mal erreich, noch mit ihr zum Mediamarkt. Die möcht sich noch en Geschirrspüler kaufen. Dann möcht ich am Freitag, da werd's Wetter gut, da möcht ich eigentlich in den Garten und muss aber vorher noch bei meinem Mod vorbeischauen. Und dann hab ich noch das Wochenend, was ich gern für meine Frau offen halt, aber weiß ich noch nicht, vielleicht geht da noch irgendwas zusammen, muss ich schauen. Geplant is erst einmal nix. Und dann schau ich am Sonntag wieder en Wetterbericht durch für nächste Woch. Ja, das is jetzt der Plan für die nächsten Tage. Was so viel heißt, ich wünsch euch nur das Allerbeste. Das sowieso. Es war mir heute eine Freude. Ein schöner Mickerabend und bleibt's gesund. Grubby, ärger di net wegen dem Schmarrnspiel. Es is bloß a Spiel und es werd sich ja nie ändern. Es wird das 22er, werden wir am Anfang vielleicht a bissel feiern. Ich hab's 21er gut gefunden am Anfang, aber inzwischen kann ich's mir im Arsch nimmer anschauen. Und dann genießt euer Leben, weil es habt's bloß eins. Pfiat eich, Kinders, bis die Tag. Wo is denn der Button? Da. Herr Meier, immer noch gerne. Mir telefonieren glei. Machen mer's so. Pfiat eich, bis die Tag.